Ella. Ja, die Frau Willi ist gerade frei. Ich zeige dir gerade, wo ihr Raum ist. Kannst mit mir mitkommen. Was hat dich denn dazu bewegt, dass jetzt du dich dafür entschieden hast, dass du möchtest in so eine Therapie kommen? I think back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind, sometimes I run away to this time back in history. Hey, she was a cutie in a sundress. I told her I just had to confess. Also tschüss. I got a crush on you. Ciao Ella, viel Spaß, mir ist der Schultag. Long tan legs got me falling. And I know we just met. Yeah. Sorry, weißt du, wo Zimmer 19 ist? Ja, ich mag es auch nicht. Ah, wirklich? Ja, da sind wir die gleiche Klasse. Ah, echt? Nice. Was ist eigentlich? Leonie und du? Ella. Gefahren und dann ist er irgendwo in der Kurve gestanden und hat Fotos gemacht. Man nicht gewusst wo. Und dann geht er. Kennst du den? Nein, wer ist das? Kann ich dir etwas sagen, Thomas? Ja. Das ist der Tim. Ich sehe ihn auch im Zug. Ich denke, oder ich nehme mal an, du hast doch ein bisschen Interesse am Tim, oder? Oh, ja. Die Stunde ist ja fast fertig. Es langt aber gerade noch, um das Bioprojekt anzukündigen, das wir für die nächste Woche machen sollten. Ihr findet Details von diesem Bioprojekt, die findet ihr auf Teams. Ich habe euch dort ein wunderschönes Dokument gemacht, wo die Themen drauf sind. Und für euch noch wichtig, macht das Projekt das zweite. Es ist eine Partnerarbeit. Und ich wünsche euch natürlich darum ganz einen schönen Nachmittag und bis zu der nächsten Biolektion. She reminds me of the summertime, way back in 2003. Hey, I've been chilling on the coast with my homegirl, the palm trees and the time moving slow, girl. Back to my place. Hey, you Boah, ich brauche unbedingt mal wieder Ferien. Hä? Wer hat dich geschrieben? Hey Ella, hast du schon einen Partner fürs Bioprojekt? Hä, wieso schreibt der Tim dir? Keine Ahnung. Keine Ahnung, ich weiß nicht. Okay, das ist mega komisch. Ja, ich würde eh sagen, ich mach's mit dir. Hallo, ich mache schon mit der Leonie, tut mir leid. Warum hast du gefragt? Ja, du bist doch sicher eine Schlaue. Vielleicht sehe ich noch so aus. Ich glaube, du kannst von Glück reden, dass du mit mir machen musst. Ich glaube, ich kann nur profitieren. Hast du eigentlich Geschwister? Oh ja, leider. Wieso denn leider? Mein Bruder, er ist das perfekte Vorzeigebeispiel von einem Kind und kommt nur mit 6 heim. Eh, der Herr Weber. Ist dir auch schon mal aufgefallen, dass er immer seine Blätter so dumm muss stapeln? Ja, immer wieder erklären. Richtig nervig. Also, jetzt zum 5. Mal. Gute Nacht. Bis morgen. Schlaf gut. Du auch. Am nächsten Dienstag ist dann im Fall die Prüfung. Ich hoffe, ihr habt das auf dem Radar. Die Prüfungsthemen, die sind natürlich das, was wir jetzt gemacht haben in den letzten paar Lektionen. Nämlich die ganze Geschichte mit der DNA, RNA, tRNA. Also, gute Nacht, du. Gute Nacht, schlaf gut und bis morgen. Kann ich dir etwas sagen? Das ist der Tim. Und wie gehst du jetzt mit dieser Situation um? Gut, dann tue ich jetzt die Briefe verteilen. Dann bitte alles vom Tisch oben runter, ausser Schreibzeug, braucht es nichts. Das Handy weg, bitte. Gilt für alle. Ich wünsche viel Glück bei allen. Viel Glück! Dir auch. Danke! Wie ist gegangen in der Schule? Gut. DNA-Replikation, Transkription der RNA. Jetzt geht es mir darum, wie werden Proteine in den Zellen hergestellt. Ella! Ist alles gut? Okay. Isst du nichts? Nein. Wieso? Okay. So, jetzt kommen wir der Prüfung zurück, über die wir sicher schon sehr lange darauf gewartet haben. Sie ist sehr gut rausgekommen, es hat einen höheren Schnitt gegeben. Ich habe den Plausch beim Korrigieren. Man hat gesehen, dass ihr euch gut vorbereitet habt. Und es werden sicher einige sich total freuen an den Noten. 5,25, was hast du? Bei denen, was nicht so gut gegangen ist, voll gut. Was habt ihr so? 4,5, 5,75. Voll gut. Ich habe 5,25. Oh. Was hast du gehabt? Oh, Scheiße. Egal, es kommt schon gut, es holt schon wieder auf irgendwie. Ich muss schnell aufs WC. In der Berufsschule habe ich heute Noten zurückbekommen von Mathe. Ah, super. Und was denkst du? Was denkst du? 5 sicher, oder? Viel besser. Ja? Ja, 5,7. Hey. Ja, aber nicht so schwer, es ist gut dran. Ja. Was denkst du, Ella? Wenn du jetzt mal einfach wirst aufhören, immer dich zu verurteilen und an dir herumzukritisieren und stattdessen mal wirst das machen, was dir wirklich gut tut. Und das mal wirst auch herausfinden und darüber nachstudieren, was tut dir wirklich gut? Was ist wichtig in deinem Leben? Grüezi. Doing this for? Lying here on my bedroom floor.